Laurence Ninia la Grande. Gut, Pauline hat übrigens, als sie den Tequila hatte, immer gerufen, ich brauche noch mehr, ich brauche noch mehr. Ich hoffe, das schmeckt jetzt gut. Erst mein Text, der heißt, ich möchte immer Urlaub haben. Ich will nicht nicht arbeiten oder nur rumhängen oder gar nichts tun oder Künstler sein. Ich möchte einfach immer Urlaub haben. Ich möchte immer dieses Gefühl haben, dass die Arbeit erst in 2 Wochen wieder anfängt. Ich möchte jeden Tag ausschlafen mit dem Gedanken, dass ich heute endlich mal ausschlafen kann und danach frühstücken gehen, um was Besonderes zu machen und nicht den Pappbecher Kaffee morgens um 6.30 Uhr am Bahnhof kaufen. Ich will jeden Tag aufwachen und denken, nur noch einmal schlafen, dann geht der Flieger. Ich will dieses Vorflieger-Urlaubskribbelgefühl jeden Tag im Bauch haben. Ich will jeden Tag denken, du musst noch packen und dies und das einkaufen. Ich will immer in den Zeitschriftenladen gehen und sehen, wie mich strahlende Sommermädchen von den Covern anlächeln und feststellen, dass ich genauso braun bin wie sie. Und dann will ich den Festivalguide entdecken, kaufen und mich beim drin rumblättern auf Musik freuen. Überhaupt will ich mich jeden Tag auf Musik unter freiem Himmel freuen. Ich will mit nackten Beinen in frischem Gras tanzen und die Zeit vergessen. Ich will mit nackten Beinen bei Regen einfach unter der Decke bleiben und nach draußen starren und Tropfen zählen. Und dann will ich mich umdrehen und ein Buch lesen. Oh ja, ich will lesen. Ich will so viel lesen, dass der Urlaub nie vorbeigehen darf. Geht er ja auch nicht, weil ich dann immer im Urlaub bin. Ich will jeden Tag morgens aus dem Fenster schauen und denken, dass das ja wohl optimales Freibadwetter ist. Und dann packe ich mein Bikini ein, um in der Sonne zu liegen und mir Freibadgeräusche anzuhören. Ich höre dann Bälle, die auf Tischtennisplatten knallen, Beachvolleyballspieler, die sich Dinge zurufen, Kinder, die jubelnd eine Rutsche runterrutschen und all diese Sommersonnengeräusche, die man hört, wenn man ein bisschen Chlorwasser in Ohr und Nase hat. Ich will jeden Abend unter der Dusche das Festivalbändchen zur Seite schieben und staunen, wie braun ich schon wieder geworden bin. So braun war ich ja noch nie und dann kein Peeling benutzen, damit die Bräune nicht gleich wieder abgeschrubbelt wird. Ich will immer überlegen, welches Tattoo man an welcher Körperstelle im Sommer wohl am besten sehen kann und welches Make-up im Urlaub schnell geht und gut aussieht. Und danach gleich alles wieder verwerfen und rufen, dass dieser Blödsinn im Urlaub ja sowieso scheißegal ist. Menschen, die Urlaub haben, sehen immer gut aus. Gut, glücklich und selbstvergessen. Ich will jeden Abend ein dickes Steak auf den Grill legen und danach bei Sonnenuntergang und leichtem Frösteln verspeisen. Ich will Bier, das irgendwann mal kühl war, aber jetzt schon diese Sommerwärme hat, die sich nicht vermeiden lässt, die aber auch unwichtig ist, weil man Urlaub hat. Und ich will Urlaubssex. Ich will morgens neben dir aufwachen und Zeit haben für alles. Ich will glückstrunken deine Badehosenabdrücke erkunden. Ich will 24 Stunden lang diesen Geruch in der Nase haben, diese Mischung aus aufgeheiztem Asphalt, Sonnencreme und Freizeit. Und dazu barfuß Fahrrad fahren. Und dann will ich Urlaubsfotos machen, die alle ein bisschen verwackelt sind und auf denen von der Seite ein Lichtstrahl einfällt. Sie zeigen lachende Gesichter und keine Sehenswürdigkeiten. Ich will einfach frei sein, mit Vorfreude im Bauch. Und ich will, dass mir niemand sagt, dass ich dieses Gefühl nur kenne, weil ich sonst arbeiten gehe. Ich will immer Urlaub haben. Danke.